Du warst also noch nicht oft in den Hintergassen. Wer bist du? Das geht dich gar nichts an. Du scheinst ein wichtiger Mann zu sein. Ich wüsste zu gern mehr. Naja, also so wichtig ist meine Arbeit jetzt auch wieder nicht. Was kannst du mir über die Stadt erzählen? Eine schmutzige Stadt. Schmutzig und am Verrotten. Man nennt mich Ratte, aber das ist natürlich nicht mein richtiger Name. Die meisten von uns tragen solche Namen zum Schutz. Der kleine Nachteil ist, dass man dann daran auch erkennt, wer einer von uns ist. Und wenn du noch einen kleinen Hinweis willst, dann halte dich nachts von den Straßen fern. Die Banditen halten Ausschau nach Reichen und nach Fremden, um sie in Stücke zu reißen. Was tust du hier? Ich bin ein Wachposten. Jeden Tag melde ich meine Beobachtungen einem kleinen Laufburschen. Und der sagt's dann Rabe, meinem Boss. Das Problem ist jetzt aber, dass der kleine Drecksack seit Tagen nicht mehr hier vorbeikommt. Ich aber meinen Posten nicht verlassen darf. Und was jetzt? Moment mal. Wie wär's, wenn du dem kleinen Rotzlöffel klar machst, dass er gefälligst wieder hier aufzukreuzen hat? Ich würde mich dankbar erweisen. Man sieht sich. Weg mit euch! Nein! Nein! Lasst mich los! Wer bist du? Verschwinde! Warte mal, ich habe dir gerade das Leben gerettet. Sie haben mich gefunden. Ich muss von hier verschwinden. Ich dachte, ich könnte mich hier verstecken. Vielleicht kann ich dir ja helfen. Warum sollte ich dir vertrauen? Ich habe dich noch nie in dieser Stadt gesehen. Du bist bestimmt ein Spion der Untoten 5. Nein, das bin ich nicht. Was muss ich tun, damit du mir vertraust? In dieser Stadt gibt es 3 Gilden. Den Orden des Heiligen Siegels, die Schattenflügel und das Netz der Maske. Wenn du Mitglied einer dieser Gilden wirst, dann vielleicht, und nur vielleicht, werde ich dir ein wenig mehr vertrauen. Ich bin wütend. Ich bin sehr, sehr, sehr wütend. Ich würde gern mehr darüber erfahren, eurer Gilde beizutreten.
Ich darf dir nichts weiter erzählen. Wenn du mein Angebot allerdings annimmst, erhältst du unsere Schärpe und andere Mitglieder werden dich daran erkennen. Du wärest überrascht, wenn du wüsstest, wer alles zu uns gehört. Aber nur wenn du mich im inneren Bezirk besuchst, wirst du mehr über unsere Geheimnisse erfahren. Ich möchte euch beitreten. Nun denn, hier ist deine Schärpe. Triff mich im inneren Bezirk, dann werde ich dich einer ersten Prüfung unterziehen. Ach ja, und wenn du weiter nach diesem Buch suchst, da gibt es jemand namens Nox, der in den Hintergassen dort drüben wohnt. Auf Wiedersehen. Also schön, also schön. Ich habe ja gesagt, dass ich dir vertrauen würde, wenn du die Schärpe einer der Gilden tragen würdest. Und jetzt bist du hier und hast die Schärpe dabei. Also sollte ich dir jetzt vertrauen, oder? Oh, ich habe ein ganz mieses Gefühl bei der Sache. Aber ich will dir vertrauen. So viele meiner Entscheidungen waren so schrecklich falsch. Vielleicht habe ich ja diesmal Glück. Nun denn, wie kann ich dir behilflich sein? Vermutlich hat dir jemand über meine Fähigkeiten im Umgang mit der geheimen Macht der Nekromantie erzählt. Na gut, wenn du erfahren genug bist, könnte ich dir was beibringen. Ich muss Sophistos und das schwarze Grimoire finden. Sophistos? Das Grimoire? Bei diesem Namen läuft mir ein Schauer über den Rücken. Das Grimoire? Nein, es existiert nicht mehr. Sophistos hat es zerstört. Bist du sicher? Ja. Nein, Sophistos war mein Meister. Er hat mir das wenige beigebracht, was ich über die Kunst der Totenbeschwörung weiß. Aber ich habe meinen Meister enttäuscht. Hektor und seine Krieger haben ihn entführt und ich konnte nichts dagegen tun. Er hat immer gesagt, dass er das verfluchte Buch zerstört hat. Aber sie haben nach Sophistos gesucht. Und sie waren sicher, dass das Grimoire noch existiert. Wohin haben sie ihn gebracht? Die Klaue. Ja, die Klaue. Die Klaue ist ein riesiges Kriegsschiff, das auf Geheiß des Dogen nach Venedig gebracht wurde. Wenn du zum Kanal des inneren Bezirks gehst, wirst du die Klaue finden. Tief in ihrem Bauch wirst du meinen Meister finden, falls er noch am Leben ist. Ich selbst kann nicht dorthin gehen, aber ich werde meinen Teil beitragen. Aber das ist eine andere Geschichte. Meine Geschichte. Wenn du für die gute Sache kämpfen willst, dann geh an Bord der Klaue. Dort wirst du Sophistos finden. Und schließlich auch erfahren, ob er das schwarze Grimoire zerstört hat. Kannst du mich die Fertigkeiten der Untoten lehren? Dieses Handwerk ist alt, gefährlich und verboten. Aber wie du willst.
Wie kann ich dir helfen? Bitte zeig mir deine Waren. Rot! Dann lass mich da... Also ich fühle mich nicht mehr sicher. Nur in luftigen Höhen und auch nur in der Nacht kannst du Weißefeu pflücken, welch blumige Pracht. Die dunkelsten Wege, den finstersten Saal triffst du nur, wenn du schwimmst, und zwar durch den Kanal. Also kennen sich die beiden. Wie geht's dir? Ratte sagt, du besuchst ihn nicht mehr. Den hasse ich. Er schlägt mich immer. Schlimmer als mein Vater. Also ich meine, als mein Vater noch am Leben war. Wie wäre es mit etwas Naschzeug? Ja, aber nicht von dir. Ratte muss es mir geben. Hallo. Dein Laufbursche sagt, er hätte lieber Naschzeug von dir anstatt Schläge. Ja, was denkt sich der Frechdachs eigentlich? Weiß wohl, dass er mich in der Hand hat, der Bursche. Wird mal ein prima Bandit. Naschzeug hin, Naschzeug her. Ich kann ja nicht einfach einkaufen gehen. Ich sitze hier fest. Hier ist das Naschzeug. Nicht selber essen. Nun denn, ein Wachposten muss wohl tun, was ein Wachposten tun muss. Also her mit dem Zeug. Und danke. Vielleicht bist du doch ganz vernünftig. Sobald der Bursche hier aufkreuzt, werde ich dich an Rabe empfehlen. Wo kann ich Rabe finden? Bist eine gute Seele. Also, hör zu. Du musst einen der Türme des Handelszentrums hoch, aufs Dach. Da findest du das Rabennest.
Sieht gut aus. Sieht gut Willkommen zurück bei den Schattenflügeln. Ich möchte gern handeln. Sieht gut aus. Ich weiß nicht. Wie geht's dir? Bis später. Wer ist das? Halt!
Komm nur her! Trau dich! Halt!
Sieht gut aus. Sieht gut aus. Willkommen zurück. Was ist dein Begehr? Handel, Botengänge oder beides? Zeig mir deine Waren. Hey, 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 Vorsicht mit den Stiefeln. Du machst alles wieder schmutzig. Erst dieser Säufer, dann du. Tut mir leid. Hast du den Boden gewischt? Ja, genau. Und es ist eine Heidenarbeit für wenig Geld. Das kann ich dir sagen. Was hast du über den Säufer gesagt? Ach ja, der sagte, er hätte Dämonen gesehen oder Monster oder irgendwas. Und er brauchte etwas. Ach, was weiß ich. Könnte tatsächlich Hilfe gebrauchen. Aber ich für meinen Teil werde nicht nach diesem Flegel schauen. Hast du gesehen, wohin er gegangen ist? Du scheinst mir eine nette Person zu sein. Also hör zu. Er ist den Dienerturm dort hochgerannt. Mehr weiß ich nicht. Viel Glück!
Oh, der Held naht, um den Prinzen zu retten. Warte, vergiss das schnell wieder, klar? Danke. Alle Monster weg? Oder bin ich wieder nüchtern? Egal. Muss zurück zum Hafen. Hab mich um wichtige Geschäfte zu kümmern. Warte. Nimm meinen wertvollsten Besitz als Zeichen meines Danks. Bin schon weg. Der große Hafen von Venedig ruft. Willkommen zurück, Milady. Ich muss gehen. Kann ich vielleicht weiterhelfen? Hör zu. Das war ein ausgemachtes Spiel. Ich sitze hier, weil ich meine Steuern nicht zahlen konnte. Dabei hatte ich das Geld sogar. Ich habe es Ratte geliehen. Ein Mann aus den Hintergassen, ein entfernter Verwandter. Aber er hat es mir nicht zurückgegeben und sogar gedroht, mich umzubringen, wenn ich nochmal danach fragen würde. Vielleicht gibt er dir ja das Geld, wenn du ihn nett fragst, wenn du weißt, was ich meine.
Willkommen im Rabennest. Ich bin Rabe. Ratte hat mir von dir erzählt. Also, was willst du? Hast du Arbeit für mich? Möglich. Aber warum sollte ich dich damit betrauen? Jemand sagte mir, es gäbe viel Arbeit, aber wenige, um sie zu tun. Leute erzählen verdammt viel. Weil ich es fordere. Und wieso glaubst du, dich in der Position etwas fordern zu können? Dies ist mein Reich, nicht deins. Du solltest lieber deine Zunge hüten. Ratte hat mir von dir erzählt. Also, was willst du? Auf Wiedersehen. Bei uns gibt es Betten für Reisende. Die kosten 1 Dukaten pro Nacht. Nein, danke. Dann muss ich dich bitten, die Herberge zu verlassen. Bei uns gibt es Betten für Reisende. Nein, danke. Dann muss ich dich bitten, die Herberge zu verlassen. Bei uns gibt es... Ich nehme... Such dir eine Schüssel... Rot! Dann lass...
Wie kann ich dir... Bitte zeig mir deine Waren. Was kann ich für dich? Zeig mir dein...